Wir alle lieben Düfte, das wissen wir. Deswegen sind wir hier, deswegen machen wir das hier. Düfte, Parfüms, wie auch immer, sind unsere Leidenschaft. Aber die Frage ist doch, wie viel braucht man? Braucht man wirklich 1400 Düfte? So wie ich zum Beispiel und so weiter und so fort. Braucht man 50, braucht man 500, braucht man vielleicht auch nur 2? Das ist die Frage und ja, die möchte ich mit euch heute mal ganz kurz betalken. Ja, mein Name ist Dennis, aka Fragrance Sound aus Hamburg immer noch. So, 1400 Düfte. So, da ist eigentlich ganz klar drauf zu antworten, die braucht man natürlich nicht, aber man hat eine Leidenschaft. Ich mache das seit, ja, meine Leidenschaft, was Düfte angeht, fing ruhig ganz klein an. Inzwischen über 30 Jahre her. Und ich muss sagen, dass ich hätte ja noch viel mehr. So, ich habe natürlich einige in den Jahren verkauft, aber natürlich ist die Leidenschaft groß und natürlich ich bin Creator, stelle ich natürlich auch hier Düfte vor, aber selbst wenn ich es nicht machen würde, hätte ich sie. Also es ist einfach so, bei mir ist das wirklich Leidenschaft, aber ich kann euch sagen, das oder diese Menge braucht man natürlich nicht. Man muss natürlich auch Platz dafür haben, aber ich glaube, das ist noch minimal. Wichtig ist, dass man natürlich auch ich sag's ja, oder ich habe ja schon mal ein Einzelvideo darüber gemacht, sich auch nicht in Schulden stürzt. Das ist ja heutzutage einfach eigentlich bei den Sachen, was ja Banken oder whatever anbieten. Immer vorsichtig, was ihr da macht. Ihr müsst nicht jeden Duft sofort haben und so weiter und so fort. Und im Allgemeinen kann es ja auch viel Action in der Familie geben, was auch immer oder wer auch immer. Oder wenn ihr natürlich allein seid, Single, dann könnt ihr natürlich machen, was ihr wollt. Aber sonst müsst ihr aber aufpassen. Es sei denn, ihr macht das wirklich als Creator oder anderweitig. Aber selbst als Creator muss man nicht unbedingt 1400 Düfte haben. Ich bin zwar immer der Meinung, wenn man Creator ist, sind 20 Düfte zu Hause ein bisschen wenig. Also wenn du richtiger Creator bist, muss man schon ein bisschen mehr Düfte haben, meiner Meinung. Aber das sieht jeder anders. Das ist nur meine Meinung. Aber ich denke mal, wir fangen mal unten an. Wenn ihr, sag ich mal, einfach mal einen Duft haben wollt, dann reicht einer. Dann reicht vielleicht 2. Das ist so da draußen der Standard. Höchstens, also maximal haben Leute 3, aber das ist dann schon, sonst höchstens 1 oder 2 Düfte. Außer die gar keinen haben, weil sie keine Düfte mögen. So, aber wenn ihr dann so ein bisschen eine Leidenschaft so habt und oder es entfaltet sich eine Leidenschaft, dann, sag ich mal, sind schon 5 bis 15 Düfte als Mann jetzt. Ich meine, wenn ihr dann eine Frau kennenlernt, die meisten wissen das da draußen nicht. Dafür ist die Bubble immer noch leider zu klein, obwohl sie inzwischen sehr groß geworden ist. Aber wenn dann auf einmal das erste Mal eure Bekanntschaft da oder was weiß ich zu euch kommen, die sehen, die hat 15 Düfte, dann werdet ihr wahrscheinlich schon angeguckt, weil 15 Düfte, stellt euch das vor, das haben die meisten dann nicht. Die fragen sich, was willst du denn mit 15 Düften? Und ja, aber dann wird das immer größer und dann kickt die Leidenschaft, dann habt ihr irgendwann 30, 40, 50 und dann, das ist eigentlich schon eine große Sammlung. Das ist schon eine Riesensammlung. Und ich denke mal, da sollte da als Automalverbraucher, also als normal Laie-Fan, 50 Düfte, das ist schon wirklich viel. Alles, was über 50 Düfte geht, ist dann schon, sag ich mal, eine extrem kranke, perverse Leidenschaft, die aber dann auch wirklich kickt und geil ist. Und wie gesagt, als Creator bin ich der Meinung, also wie gesagt, das sieht jeder anders, aber wenn man sollte schon wenigstens so 80 bis 100 Düfte haben, aber das ist eben so, wer das eben nicht hat, dann ist das so, aber ich sag's nur, das ist so meine Meinung. Wie gesagt, das in meiner Größenordnung, das muss man nicht, also, aber ich hab's eben und das ist einfach, es bleibt einfach eine Leidenschaft bleiben und es wird ja auch nicht weniger, es wird ja mehr und es ist absolut geil und ich werde das einfach weitermachen. Warum sollte ich auch mal mit aufhören? Das wird sich nie ändern. Es hat sich ja bis jetzt auch nie geändert. Und aber grundsätzlich müsst ihr aufpassen, wie viel ihr kauft und so weiter. Das soll eigentlich nicht so ein Video werden, das habe ich ja schon gemacht, dass ihr aufpassen sollt. Es ist einfach nur die Frage, braucht man so viel Düfte? Weil ich oft, oder warum braucht man so viel Düfte? Oder kippen die Düfte? Nein, wenn ihr sie richtig lagert, kippen sie nicht. Ich habe alte Düfte, die über 30 Jahre alt sind, sind perfekt. So, dunkel lagern, kühl lagern, da passiert
gar nichts. Gar nichts. Sie verändern sich allgemein über die Jahre, aber das heißt nicht, dass sie kippen. So, aber mehr muss man eigentlich auch gar nicht sagen. Fakt ist, ich kann sagen, man muss nicht 1400 Düfte haben oder aufwärts. Man muss auch keine 800 haben. Man muss auch keine 500 haben, weil das sind Massen. Aber wenn man richtig Leidenschaft hat, dann 20, 30 Düfte, das wäre schon. 50 ist schon wirklich oberst und 10 sind die Liebhaber. 5 ist auch cool. Ja, das sind ja 5 Düfte. Wenn du 5 Düfte hast, gehörst du schon, Mann, du hast 5 Düfte. Die gar keine Düfte haben, verstehe ich nicht, warum man nicht mal einen schönen Duft haben kann. Gut, außer die allergische, das darf man nicht vergessen. Aber sonst eigentlich einfach zu beantworten. Ich wollte eigentlich nur noch mal ein bisschen was dazu sagen für die Menge oder wo die Leidenschaft wirklich anfängt. Wo fängt denn für euch die Leidenschaft an? Schreibt mal unter. Also ich denke einfach so, dass wenn ihr schon 10 habt, da fängt die, oder schon ab 5, 6, da fängt die Leidenschaft an. Und dann hatte ich ja schon erwähnt, 20, der Schritt bis 20, ne? Und 50 ist das schon wirklich das Maximum, was als normaler, private Person, die jetzt nicht irgendwie Düfte vorstellt, das ist schon High-End. 50 Düfte. Stellt mal vor, eure Familie kommt zu euch nach Hause oder ihr lernt eine Frau kennen und die sieht dann, dass ihr als Mann zum Beispiel, weil bei Männern ist das ja auch, wird ja immer mehr, ihr habt 50 Düfte. Dann denkt die, was ist mit euch los? Oder was ist mit denen los? Das ist so. Also jetzt positiv, vielleicht negativ. Das ist natürlich für mich positiv. Für mich wäre das jetzt nicht, weil ich so viel habe, sondern einfach, ist doch geil. Das ist geil, wenn er als Private und dass das so überhaupt so passiert ist aktuell, finde ich gut. Aber schreibt mal runter. Ich würde mal, also ab wo seht ihr so die Leidenschaft? Ab wo seht ihr so, wo es richtig kickt? Und wie viel sollte man denn haben für euch? Das würde mich mal interessieren. Und im Endeffekt war es das auch schon. Ich wollte einfach mal darüber reden, dass man auf jeden Fall nicht 1400 Düfte haben muss. Also vorsichtig, auch beim Kaufen, beim Geld ausgeben, beim Verschulden bitte gar nicht und so weiter. Macht das richtig, kauft euch dann, wenn ihr es könnt. Und wie gesagt, übertreibt es nicht. Und macht aber trotzdem ja euer Parfümschrank voll. Ne? Das kann ich nur natürlich als absoluter Parfüm-Junkie kann ich das euch nur ans Herz legen. Das ist geil. Ne? Umso mehr ihr da reinkommt, umso geiler findet ihr das. Aber ihr müsst natürlich auch Platz haben und man muss aber nicht so viele haben wie ich oder gibt bestimmt noch welche, die natürlich mehr haben als ich. Das muss man nicht. Also Grüße gehen raus an meine Mitglieder und dann würde ich mal sagen, bis zum nächsten Mal.